Willkommen zu einer neuen Episode. Heisst Töff. Am Schulz Das sagt sein schon alles. Geile Töffrennen. Was ist echt das für ein Rennen? Töf, Töf. Ist das echt mit Nutzfahrzeugen? Wertung 100%, hä? Es kommt gut an. Zwei Wertungen. Beide von dir. Eine von dir. Ja, genau. Aber ich nehme an, es geht nur mit Töpfen. Ja. Haben ihr tunte Töff? Nee, also schlechte. Ich habe nichts. Ich nehme einen normalen. Okay, Kuma. ja, normal. Ist aber flott. Obwohl ein langsamer ist, glaube ich, da besser als ein schneller. Gut, ist ja. Haben die das so einen schrägen Sound? So Alien Sound? Nein, so Country habe ich. Ah. Ein komischer Radiosender. Alrighty. Also, aber ich würde nicht unbedingt zu schnell fahren. Ding wäre geil, so ein Puchtöffli. Ja, voll. Das Schnäppi. Immer zuhinterst. Oh ja. Schnellstart ist ganz gäbig. Ja, das ist geil, da. Nein! Jetzt steige ich nur fahren. Tot. Ja, geil. Das ist einfach unrealistisch. Hure Straub. Ja, mit so halben Elend. Hä? Oh, das ist Das Schlimmste kommt geil. jetzt. Oh, weg, weg. Ah. Der schlimmste Jetzt Jump. sollte gut auf die Fresse gehen. Ja? Schön, hure schön gemacht. Ei, ei, ei. Ist das der mit den korrupten Schanzen schuld? Ja. Korrupte Schanze. Ja, ein paar siehst gehen da du am nicht. Schluss. Am Schluss darfst du nicht die in der Mitte Hey, nehmen. Kopf! Und dann nicht zu schnell kommen. Ja. Am besten nimmst du eine raus und machst das Männchen. Honda! Nein, die Scheißchance. Die rechts würde ich nicht. Die Ist links drüber. ist gut. Okay. Die links ist gut. Und am Schluss musst du eine Ja, nein, rausnehmen. gut, ist anders. Ja, Voll auf ja, die Seite getatscht. mir ist sie gegangen. Nein, verdammt! Du Sau. Nein, nein! Hä? Ah, Ui. Scheiße. Was ist da in der Mitte? So ein Shit. Ja, aber nicht, das ist bei diesen Schanzen. Korrupte Schanzen. Hä? Jetzt haben wir Grind angeschlagen. Ja, bist über die Schanze gekommen, nachher in die Brücke. Ja. Okay. Nein, ich habe eigentlich mal grosse Schanzen platziert gehabt dort, dann wärst du drüber gekommen. Aber dann habe ich eben gemerkt, wie es wegen der grossen Schanzen nicht geht. Und dann habe ich mittlere auch nicht. Dann müsste ich nochmal drüber. Ja, also. Die Huren Töpfe sind einfach so schwabbelig, aber sonst ist das gar nicht. Ja, hast du mal gewisse Ecken gesehen, die du noch nie gesehen hast? Ja, genau. Ja, voll. Ist das auch mit Zufall, wie du das planst, oder? Ja, schon. Fang mal irgendwo an. Dann jetzt denken, irgendwo von Hausdach zu Hausdächer springen am Anfang. Dann habe ich dort mal angefangen. Du wollen wir irgendwann mal einen Verifizierten machen? Einen von einem anderen. Mhm. Gehen wir. Ja, aber eben sind nicht so viele. Weil manchmal sind die recht scheiße. Und in der Mitte, springen und stirbt, haben wir schon mal gemacht. Haben wir das schon mal gemacht? Spring und stirb. Welcher ist das gewesen? Ja, wo du bei der Staumauer oben anfängst. Aber machen wir es schon. Machen wir mal. Ah, Aber siehst du nicht von wem eigentlich, hä? Nein. Aber eben ist nicht so geil. Weiss nicht, auf dem Social Club siehst du sicher von das ist. Aha, so. Ne. Also den kennst du? Den unten, den wir jetzt machen. Ja, den haben wir mal gemacht. Aha. Wieso kommen auch die bei uns? Weil du die mal runtergeladen hast? Ah ja, schon, ich habe es markiert. Aha. So. Ah, ich habe einen Space-Radiosender drin gehabt. Dort läuft noch komisches Zeug. Der Raupi und der. Der Raupi? Oh ja, der Raupi. Raupi. Das ist zu weit weg gewesen. Der Raupi. Nein, no. Hey, jetzt geht's aber ab. Trashen und der Radedex. Ist das der Andi Meier? Welcher? Der Radedex? Der King. King Wieso? of Dean Heart. Ah ja, genau. King of Dean Heart. Ich bin der King of Dean Herz. Heart. Unbreak my heart. Unbreak Dean Heart. Verbrich mein Herz nicht. Ja. Das wird ausarten mit so vielen Leuten. Das ist doch eigentlich so grusig, der Berg runter. Der andere kommt in der Badhose, die. Oh, und der Santa Claus ist dabei. Du wieder alles setzen. Ho, ho, ho. Ja, der ist noch ein bisschen hängen geblieben, Fasnacht. Was ist echt die Übersetzung von ho, ho, ho? Hure, hure, hure. Schon, hä? Ja. Ist ja nicht so weihnachtlich. Komm, Raupi. Der Raupi. Was ist ein Hedonist? Ein Hedonist? Ja, der heisst Hedonist. Hedonist. Sagt mir jetzt nicht. Es sind nur 4 Autos. Ah, vor mir sind noch. Alles schwarz, hä? Das ist Modefarbe. Ja. Modefarbe! Ah nein, ein roter. Ja. Hey, ich habe nur Schnellstarts. Nein, du willst auch so reingehen, ich glaub's nicht. So ein Wichser. So ein Shit. Ja. Und das Headset ist auch noch gut. Hure Kette. Das ist nicht gemacht für die Sport. So schade. Oh, die Unfall da vorne. Jetzt probierst du es. Ja. Haltet noch viel aus, die Sportwagen da? Teilweise. Kommt drauf an, auf dem Dach lang ist nicht so. Ah, schon. Gut, das ist problematisch. Aha. Und so ein Scheiße soll verifiziert sein. Aber gell. Der ist verifiziert. Ich denke, Ja. mit dem Töff und so wäre es vielleicht nicht schlecht. Ja, aber der hat 2 Minuten gehabt, um das Rennen. Ja, voll. Hat nicht einmal testen wahrscheinlich. Ja. So dreht's Nein, nicht so es ist bei der beschissen. letzten an. Hat ja korrupte Chance. Ja, schon. Nein. Ich hätte so Ja, aber komisch die gedreht. können wir, glaube ich, nur mit dem Töff zum Tragen. Oder? Was sind die so für Ranglistenplatz? 5 3. von 6. Hey, da Du, Bist du Kalle? dreht's so Ich bin beschissen. Ja nein, jetzt bin ich da zwischendrin. Oh, geil! Jawohl, du! Der Gewonnen. Hadinist habe ich Hey, überholt. nein. Das ist eine Scheissstrecke. Jetzt vor allem, es ist mühsam, wenn du irgendwo drauf kommst und nachher bist du irgendwo zwischendrin, kannst nicht mehr. Ja, eben, ich hätte jetzt gedacht, Im so Strecken Baum. schaffen es gar nicht, verifiziert zu werden. Die ist wirklich voll beschissen. Ja. Die ist schwul. Also, nicht, dass schwul schlecht wäre, aber ja. Scheiße. Ich enthalte mich da mal gentleman-like. Ja, musst aufpassen, ne? Das machen jetzt der nächste Gay Pride in Spreitenbach durch und lyncht uns. Mhm. So. Können wir sicher alle verschiessen.